Frühling übers Jahr, das Beet, schon lockert sich's in die Höhe, da wanken Glöckchen so weiß wie Schnee, Safran entfaltet gewaltge Glut, Smaragden keimt es und keimt wie Glut. Primeln stolzieren so naseweiß, schalkhafte Feilchen, Versteckt mit Fleiß, was auch noch alles da regt und webt, Genug, der Frühling, er wirkt und lebt.